Hi, Babo! Was ist das? Babo, ich hab was machen lassen. Was machen? Was? Hast du den Stamm? Nein, Babo. Ich hab keine Bauchschmerzen. Wenn du nicht bollst, klang die Hände. Aber, Babo, du wirst nicht schimpfen. Nein, du wirst nicht schimpfen. Was ist das? Was ist das, Babo? Schön, oder? Was hat dir gesagt, dass du Lanz auf den Stamm? Das ist ein Piercing. Jetzt ist bald Sommer, und das sieht voll gut aus. Was ist das? Nichts, dass ich mich schimpfen. Nein, ich hol dich nicht raus. Was? Nein. Babo, ich bin jetzt wirklich alt genug und kann selber entscheiden, was ich mag und was ich nicht mag. Mir ist egal, wie das letzte Jahr. Wenn du, wenn du so schimpfst, kupi Prne, marsch nach vorne. Babo, jedes Mal tust du dagegen, hey. Doch du hast deine Norge aus meinem Stamm, wirst du mir nicht schimpfen auf dem Stamm. Hast du das? Immer höre ich mir das Gleiche an von dir. jedes Mal. Das bleibt drin und fertig. Starnäsch ist was. Es sagt, es ist das Wort. Schön revolutionärchen des Mediouwле. Hopped. Und?